Ja, für diesen Mann fehlt heute Abend, man kann sagen, eigentlich so ein bisschen der Kick, oder? Du weißt ja schon, dass du gewonnen hast. Ja, das stimmt. Ich weiß schon, was ich gewonnen habe, aber trotzdem, der Kick ist auf jeden Fall am Start. Thomas Gottschalk ist hier, Udo Lindenberg. Und vor allem meine Mutti ist da. Aber das ist das Geilste, oder? Dass die Mutti da ist. Ja, der Preis hat zwei Vorteile. Ich kann angeben ohne Ende und meine Mutti kann angeben ohne Ende. Ist die auch so in sozialen Netzwerken und postet dann irgendwie sich und den Bambi und der Sohn? Nee, aber das wäre eigentlich mal ein Grund, hier so ein Instagram-Account zu starten. Für die Mutti. Forstis Mutti. Mutti Forster. Sag mal, ich habe vorhin mit Ivan Katterfeld gesprochen. Die hat gesagt, ich bin eigentlich nur... Hat die was Nähmes über mich gesagt? Wirklich? Ich dachte auch, wenn man euch so sieht, ihr frotzelt. Aber sie hat gesagt, sie ist nur wegen dir gekommen. Weil sie so stolz auf dich ist. Meine kleine Katte. Und was hat sie noch gesagt? Der Mann wirkt so harmlos, aber der ist eine Maschine. Ja, gut. Wenn man dich arbeiten sieht. Woher sie das weiß, das behalten wir natürlich für uns. Ich glaube, sie meint das auf künstlerischer Ehe. Ach so, ja, dann behalten wir es nicht für uns. Du bekommst aber nicht nur einen Preis, du bist auch zum Arbeiten hier, ne? Ja, wir singen ein Lied. Ein Lied? Ja. Welches denn? Einmal, meine neue Single, da freue ich mich sehr drauf. Ich habe meine Band dabei. Wir haben wirklich eine tolle Show uns überlegt. Hier beim Bambi muss man sich natürlich ein bisschen was einfallen lassen. Wenn du schon Outfit-mäßig, ich möchte sagen, jetzt nicht zum oberen Drittel gehörst, wollte ich sagen, aber der Chef schimpft schon. Wie zum oberen Drittel? Na ja, so mit Fliege oder immerhin, immerhin. Als Star darf man das. Ja. Wir werden gedrängelt, schau mal, der Chef ruft. Ah ja, okay, dann wir besprechen als weitere Perfekt. Oder auf der Aftershow-Party. Oder auf der Aftershow-Party. Oder auf der Aftershow-Party.